Merhaba, Deutsche Verben Almanca fiiller bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Almanca'da çok kullanılan fiillerden überqueren, überholen, verlieren, suchen, finden fiillerini öğreneceğiz. Fiillerimize geçmeden önce Almanca'da bulunan altı zamanı kısaca bir hatırlayalım. Präsens, şimdiki zaman ve geniş zamanda kullanılmaktadır. Präteritum, şimdiki zamanın hikayesini anlatmak için kullanılır. Bu zaman yazı dilinde, radyo, TV, kitap, roman, makale vesairede kullanılır. Perfekt, dili geçmiş zaman, daha çok konuşma dilinde kullanılan geçmiş zamandır. Futur 1, gelecek zaman için kullanılmaktadır. Önceden planlanmamış, gelecekte gerçekleşip gerçekleşmeyeceği kesin olmayan durumlarda, isteklerden ve tahminlerden söz edilirken kullanılır. Futur 2, gelecekte bitmişlik zamanı diyebiliriz bu zamana, yani bir işin belirlenmiş gelecek zaman diliminde bitmiş olması gerektiğini anlatan bir zaman kalıbıdır. Plusquamperfekt, mişli geçmiş zaman veya geçmişin geçmişi olarak düşünebiliriz bu zamanı. Yani geçmişte iki olay oluyor, fakat bir olay diğer olaydan daha önce gerçekleşiyor. İlk fiilimiz überqueren, karşıdan karşıya geçmek anlamına geliyor. Präsens, ich überquere, ben karşıdan karşıya geçiyorum. Ich überquere. Ich überquere. Präteritum. Ich überquerte. Ben karşıdan karşıya geçiyordum, geçtim. Ich überquerte. Ich überquerte. Perfekt. Ich habe überquert. Ben karşıdan karşıya geçtim. Ich habe überquert. Ich habe überquert. Tekrar edelim. Ich überquere. Ich überquere. Ich überquerte. Ich überquerte. Ich habe überquert. Ich habe überquert. Futur 1, ich werde überqueren. Ben karşıdan karşıya geçeceğim. Ich werde überqueren. Ich werde überqueren. Futur 2, ich werde überquert haben. Ben karşıdan karşıya geçmiş olacağım. Ich werde überquert haben. Ich werde überquert haben. Plusquamperfekt, ich hatte überquert. Ben karşıdan karşıya geçmiştim. Ich hatte überquert. Ich hatte überquert. Tekrar edelim. Ich werde überqueren. Ich werde überqueren. Ich werde überquert haben. Ich werde überquert haben. Ich hatte überquert. Ich hatte überquert. Örnek cümlemize geçelim. Man darf die Straße nur bei grün überqueren. Caddeyi sadece yeşilde geçebilirsiniz. Tekrar edelim. Man darf die Straße nur bei grün überqueren. Man darf die Straße nur bei grün überqueren. Diğer bir örnek cümlemiz, in Istanbul überqueren viele Menschen den Bosporus zweimal am Tag, um zur Arbeit und zurück nach Hause zu kommen. İstanbul'da birçok insan işe ve eve geri gitmek için günde iki kez boğazı geçiyorlar. Tekrar edelim.
In Istanbul überqueren viele Menschen den Bosporus zweimal am Tag, um zur Arbeit und zurück nach Hause zu kommen. In Istanbul überqueren viele Menschen den Bosporus zweimal am Tag, um zur Arbeit und zurück nach Hause zu kommen. Diğer fiilimiz überholen. Birini bir aracı geçmek anlamına geliyor. Präsens, ich überhole. Ben geçiyorum. Ich überhole. Ich überhole. Präteritum, ich überholte. Ben geçiyordum, geçtim. Ich überholte. Ich überholte. Perfekt. Ich habe überholt. Ben geçtim. Ich habe überholt. Ich habe überholt. Tekrar edelim. Ich überhole. Ich überhole. Ich überholte. Ich überholte. Ich habe überholt. Ich habe überholt. Futur bir, ich werde überholen. Ben geçeceğim. Ich werde überholen. Ich werde überholen. Futur iki, ich werde überholt haben. Ben geçmiş olacağım. Ich werde überholt haben. Ich werde überholt haben. Plusquamperfekt. Ich hatte überholt. Ben geçmiştim. Ich hatte überholt. Ich hatte überholt. Tekrar edelim. Ich werde überholen. Ich werde überholen. Ich werde überholt haben. Ich werde überholt haben. Ich hatte überholt. Ich hatte überholt. Örnek cümlemize geçelim. Der Fahrer überholte den Lastwagen vorsichtig. Sürücü kamyonu dikkatlice geçti. Tekrar edelim. Der Fahrer überholte den Lastwagen vorsichtig. Der Fahrer überholte den Lastwagen vorsichtig. Diğer fiilimiz düzensiz bir fiil olan verlieren, kaybetmek anlamına geliyor. Präsens, ich verliere. Ben kaybediyorum. Ich verliere. Ich verliere. Präteritum, ich verlor. Ben kaybettim, kaybediyordum. Ich verlor. Ich verlor. Perfekt, ich habe verloren. Ben kaybettim. Ich habe verloren. Ich habe verloren. Tekrar edelim. Ich verliere. Ich verliere. Ich verlor. Ich verlor. Ich habe verloren. Ich habe verloren. Futur bir. Ich werde verlieren. Ben kaybedeceğim. Ich werde verlieren. Ich werde verlieren. Futur 2. Ich werde verloren haben. Ben kaybetmiş olacağım. Ich werde verloren haben. Ich werde verloren haben. Plusquamperfekt. Ich hatte verloren. Ben kaybetmiştim. Ich hatte verloren. Ich
hatte verloren. Tekrar edelim. Ich werde verlieren. Ich werde verlieren. Ich werde verloren haben. Ich werde verloren haben. Ich hatte verloren. Ich hatte verloren. Örnek cümlemize geçelim. Ich habe leider meine Mütze, meine Handschuhe und meinen Schal in der Bahn verloren. Maalesef beremi, eldivenlerimi ve şalımı trende kaybettim. Tekrar edelim. Ich habe leider meine Mütze, meine Handschuhe und meinen Schal in der Bahn verloren. Ich habe leider meine Mütze, meine Handschuhe und meinen Schal in der Bahn verloren. Diğer bir örnek cümlemiz, wir müssen uns beeilen und dürfen keine Zeit verlieren. Acele etmeli ve zaman kaybetmemeliyiz. Tekrar edelim. Wir müssen uns beeilen und dürfen keine Zeit verlieren. Wir müssen uns beeilen und dürfen keine Zeit verlieren. Diğer bir fiilimiz suchen, aramak, bulmaya çalışmak anlamına geliyor. Präsens, ich suche. Ben arıyorum. Ich suche. Ich suche. Präteritum, ich suchte. Ben arıyordum, aradım. Ich suchte. Ich suchte. Perfekt, ich habe gesucht. Ben aradım. Ich habe gesucht. Ich habe gesucht. Tekrar edelim. Ich suche. Ich suche. Ich suchte. Ich suchte. Ich habe gesucht. Ich habe gesucht. Futur bir. Ich werde suchen. Ben arayacağım. Ich werde suchen. Ich werde suchen. Futur 2. Ich werde gesucht haben. Ben aramış olacağım. Ich werde gesucht haben. Ich werde gesucht haben. Plusquamperfekt. Ich hatte gesucht. Ben aramıştım. Ich hatte gesucht. Ich hatte gesucht. Tekrar edelim. Ich werde suchen. Ich werde suchen. Ich werde gesucht haben. Ich werde gesucht haben. Ich hatte gesucht. Ich hatte gesucht. Örnek cümlemize geçelim. Sie suchte im Internet nach guten Rezepten, um Kuchen zu backen. Kek pişirmek için internette güzel tarifler aradı. Tekrar edelim. Sie suchte im Internet nach guten Rezepten, um Kuchen zu backen. Sie suchte im Internet nach guten Rezepten, um Kuchen zu backen. Diğer bir örnek cümlemiz, da sie sehr unordentlich ist, muss sie jedes Mal nach ihren Sachen suchen. Çok düzensiz olduğu için her seferinde bir şeylerini aramak durumunda. Tekrar edelim, da sie sehr unordentlich ist, muss sie jedes Mal nach ihren Sachen suchen. Da sie sehr unordentlich ist, muss sie jedes Mal nach ihren Sachen suchen. Son fiilimiz
finden, bulmak anlamına geliyor. Finden, düzensiz bir fiildir. Present, ich finde. Ben buluyorum. Ich finde. Ich finde. Präteritum, ich fand. Ben buluyordum, buldum. Ich fand. Ich fand. Perfekt, ich habe gefunden. Ben buldum. Ich habe gefunden. Ich habe gefunden. Tekrar edelim. Ich finde. Ich finde. Ich fand. Ich fand. Ich habe gefunden. Ich habe gefunden. Futur 1. Ich werde finden. Ben bulacağım. Ich werde finden. Ich werde finden. Futur 2. Ich werde gefunden haben. Ben bulmuş olacağım. Ich werde gefunden haben. Ich werde gefunden haben. Plusquamperfekt. Ich hatte gefunden. Ben bulmuştum. Ich hatte gefunden. Ich hatte gefunden. Tekrar edelim. Ich werde finden. Ich werde finden. Ich werde gefunden haben. Ich werde gefunden haben. Ich hatte gefunden. Ich hatte gefunden. Örnek cümlemize geçelim. Die Familie hat nach langer Suche ein schönes Haus mit Garten gefunden. Aile uzun bir aramanın ardından bahçeli güzel bir ev buldu. Tekrar edelim. Die Familie hat nach langer Suche ein schönes Haus mit Garten gefunden. Die Familie hat nach langer Suche ein schönes Haus mit Garten gefunden. Bu dersimizde überqueren, überholen, verlieren, suchen, finden fiillerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.